Wo an der Küste die Leuchttürme stehen, freut euch vom Herzen, denn der Norden ist schön. Die gute Heimatmelodie Schleswig-Holsteins, der uns das sagen kann, ist Fritz Köhler, der beliebteste Moderator der Welle Nord des NDR in Kiel. Herr Köhler, welches Lied denn nun? Wir wollten es auch wissen. Welches sind die schönsten Lieder aus dem Norden? Die Welle Nord des NDR hat eine Aktion durchgeführt unter dem Motto Meine schönste Heimatmelodie. Da haben wir eine Woche intensiv Lieder aus dem Norden vorgestellt. Es gibt ja sehr viele und sehr schöne. Und siehe da, über 10.000 Hörer haben sich beteiligt, teils per Karte, teils per Tett. Und das Ergebnis will ich Ihnen gerne verraten, die vier beliebtesten Lieder dieser Aktion. Land im Norden, gesungen vom Heimat-Duo Judith und Mel, zwei weiße Schwäne auf dem Plöner See, Christian Andersen singt das Lied, dann das Fehmarnlied, gesungen von Heinz Stein und wo die Nordseewellen trecken an den Strand, wir haben es ja eben gehört. Wie viele Lieder standen denn zur Auswahl in dieser einen Woche? Eine ganze Menge, ich kann es Ihnen einzeln gar nicht sagen, bloß wir haben so viel... Heimatmelodie, eine der schönsten, der vier schönsten, hören wir gleich. Zwei weiße Schwäne auf dem Plöner See Schrieb in das Buch der Märchen eine Fehm Waren einst zwei Königskinder aus dem Land, wo er zum Kronen niemals Liebe fand. Der König hat vor lange Zeit beschämt, wen er zur Frau sich eines Tages nimmt. Und nach der Liebe hat er nicht gefragt, es war schon immer so, hat er gesagt. Vom Schloss zwei weiße Boote in der Nacht, haben sie zum letzten Mal zusammengebracht. Millionen Sterne ließen es geschehen, seit jener Nacht hat keiner sie gesehen. Und ihre Eltern haben nur gelacht und ihr gesagt, dass es so etwas nicht gibt, dass sich die Müllerstochter aus dem Dorf in einen schönen Königssohn verliebt. Am nächsten Tag waren Mut und Kinder fort, man sah nur stolz und schön an jenem Ort. Zwei weiße Schwäne auf dem Plöner See Schrieb in das Buch der Märchen eine Fehm Zwei weiße Schwäne auf dem Plöner See Alt und Jung vertragen die guten...